Gottfried August Bürger, Lenore. Lenore fuhr ums Morgenrot empor aus schweren Träumen. Bist untreu, Wilhelm? Oder tot? Wie lange willst du säumen? Er war mit König Friedrichs Macht gezogen in die Prager Schlacht und hatte nicht geschrieben, ob er gesund geblieben. Der König und die Kaiserin, des langen Haders müde, erweichten ihren harten Sinn und machten endlich Friede. Und jedes Heer mit Sing und Sang, mit Paukenschlag und Kling und Klang, geschmückt mit grünen Reisern, zog heim zu seinen Häusern. Und überall, all überall, auf Wegen und auf Stegen, zog alt und jung zum Jubelschall der Kommenden entgegen. Gottlob! Rief Kind und Gattin laut, willkommen, manche frohe Braut. Ach, aber für Lenoren war Gruß und Kuss verloren. Sie frug den Zug wohl auf und ab und frug nach allen Namen. Doch keiner war, der Kundschaft gab von allen, so da kamen. Als nun das Heer vorüber war, zerraufte sie ihr Rabenhaar und warf sich hin zur Erde mit wütiger Gebärde. Die Mutter lief wohl hin zu ihr. Ach, dass sich Gott erbarme, du trautes Kind, was ist mit dir? Und schloss sie in die Arme. O Mutter, Mutter, hin ist hin, nun fahre Welt und alles hin, bei Gott ist kein Erbarmen, o weh mir Armen. Hilf, Gott, hilf, sieh uns gnädig an, Kind, bet ein Vater unser, was Gott tut, das ist wohlgetan. Gott, Gott erbarmt sich unser. O Mutter, Mutter, eitler Wahn, Gott hat an mir nicht wohlgetan. Was half mein Beten? Nun ist's nicht mehr vonnöten. Hilf, Gott, hilf! Wer den Vater kennt, der weiß, er hilft den Kindern. Das hochgelobte Sakrament wird deinen Jammer lindern. O Mutter, Mutter, was mich brennt, das lindert mir kein Sakrament. Kein Sakrament mag Leben den Toten wiedergeben. Hör, Kind! Wie, wenn der falsche Mann im fernen Ungerlande sich seines Glaubens abgetan zum neuen Ehebande? Lass fahren, Kind, sein Herz dahin. Er hat es nimmermehr Gewinn. Wann Seel und Leib sich trennen, wird ihn sein Meineid brennen. O Mutter, Mutter! Hin ist hin, verloren ist verloren, der Tod ist mein Gewinn, o, wär ich nie geboren, lisch aus mein Licht auf ewig aus, stirb hin in Nacht und Graus, bei Gott ist kein Erbarmen, o weh mir Armen, Hilf, Gott, hilf!
Geh nicht ins Gericht mit deinem armen Kinde. Sie weiß nicht, was die Zunge spricht. Behalt ihr nicht die Sünde. Ach, Kind, vergiss dein irdisch Leid und denk an Gott und Seligkeit. So wird doch deiner Seelen der Bräutigam nicht fehlen. O Mutter, was ist Seligkeit? O Mutter, was ist Hölle? Bei ihm ist Seligkeit. Und ohne Wilhelm, Hölle. Lisch aus, mein Licht, auf ewig aus. Stirb hin in Nacht und Graus. Ohn ihn mag ich auf Erden, mag dort nicht selig werden. So wütete Verzweiflung, ihr in Gehirn und Adern. Sie fuhr mit Gottes Vorsehung vermessen fort zu hadern, zerschlug den Busen und zerrang die Hand bis Sonnenuntergang, bis auf am Himmelsbogen die goldnen Sterne zogen. Und außen, horch, ging's, trapp, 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 als wie von Rosseshufen, und klirrend stieg ein Reiter ab an des Geländers Stufen, und horch, und horch, den Pfortenring ganz lose leise, klingelingeling. Dann kamen durch die Pforte vernehmlich diese Worte: Holla, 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 tu auf, mein Kind, schläfst, Liebchen, oder wachst du? Wie bist noch gegen mich gesinnt? Und weinest, oder lachst du? Ach, Wilhelm, du? So spät bei Nacht? Geweinet hab ich und gewacht. Ach, großes Leid erlitten. Wo kommst du hergeritten? Wir satteln nur um Mitternacht. Weit ritt ich her von Böhmen. Ich habe spät mich aufgemacht und will dich mit mir nehmen. Ach, Wilhelm, erst herein, geschwind. Den Hagedorn durchsaust der Wind. Herein, in meinen Armen, Herzliebster, zu erwarmen. Lass sausen durch den Hagedorn, lass sausen, Kind, lass sausen. Der Rappe scharrt, es klirrt der Sporn, ich darf all hier nicht hausen. Komm, Schürze, spring und schwinge dich auf meinen Rappen hinter mich. Muss heut noch 100 Meilen mit dir ins Brautbett eilen. Ach, wolltest 100 Meilen noch mich heut ins Brautbett tragen? Oh, und horch, es brummt die Glocke noch, die 11 schon angeschlagen. Sieh her, der Mond scheint hell, wir und die Toten reiten schnell. Ich bringe dich zur Wette noch heut ins Hochzeitsbette. Sag an, wo ist dein Kämmerlein? Wo? Wie dein Hochzeitsbettchen? Weit von hier, still, kühl und klein,
sechs Bretter und zwei Brettchen. Hat's Raum für mich? Für dich und mich. Komm, Schürze, spring und schwinge dich. Die Hochzeitsgäste hoffen. Die Kammer steht uns offen. Schön Liebchen schürzte, sprang und schwang sich auf das Ross behende. Wohl um den trauten Reiter schlang sie ihre Lilienhände. Und horre, horre, hopp, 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 ging's fort in sausendem Galopp, das Ross und Reiter schnoben und Kies und Funken stoben. Zur rechten und zur linken Hand, vorbei vor ihren Blicken, wie flogen Anger Heid und Land, wie donnerten die Brücken. Graut Liebchen auf, der Mond scheint hell, hurra, die Toten reiten schnell. Graut Liebchen auch vor Toten. Ach nein, doch lass die Toten. Was klang dort für Gesang und Klang? Was flatterten die Raben? Horch, Glockenklang, horch, Totensang. Lasst uns den Leib begraben. Und näher zog ein Leichenzug, der Sarg und Totenbahre trug. Das Lied war zu vergleichen dem Unkenruf in Teichen. Nach Mitternacht begrabt den Leib mit Klang und Sang und Klage. Jetzt führ ich heim mein junges Weib mit zum Brautgelage. Komm, Küster, hier, komm mit dem Chor und gurgle mir das Brautlied vor. Komm, Pfaff, und sprich den Segen, eh wir zu Bett uns legen. Still klang und sang, die Bahre schwand, gehorsam seinem Rufen kam's, horre, horre, nachgerannt, hart hinters Rappenhufen. Und immer weiter, hopp, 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 ging's fort in sausendem Galopp, das Ross und Reiter schnoben und Kies und Funken stoben. Wie flogen rechts, wie flogen links Gebirge, Bäum und Hecken, wie flogen links und rechts und links die Dörfer, Städt und Flecken. Graut Liebchen auf, der Mond scheint hell, hurra, die Toten reiten schnell. Graut Liebchen auch vor Toten? Ach, lass sie ruhen, die Toten. Sieh da, am Hochgericht tanzt um des Rades Spindel halb sichtbarlich bei Mondenlicht ein luftiges Gesindel. Sassa, Gesindel hier, komm, hier, Gesindel, komm und folge mir. Tanz uns den Hochzeitsreigen, wann wir zu Bette steigen. Und das Gesindel, husch, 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 kam hinten nachgeprasselt, wie Wirbelwind am Haselbusch durch dürre Blätter rasselt. Und weiter, weiter, hopp, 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 ging's fort in sausendem Galopp, das Ross und Reiter schnoben und Kies und Funken stoben. Wie flog, was rund der Mond beschien, wie flog es in die Ferne,
wie flogen oben überhin der Himmel und die Sterne. Graut Liebchen auch, der Mond scheint hell. Hurra, die Toten reiten schnell. Graut Liebchen auch vor Toten. Oh weh, lass ruhen die Toten. Rapp, rapp, mich dünkt, der Hahn schon ruft. Bald wird der Sand verrinnen. Rapp, rapp, ich wittere Morgenluft. Rapp, tummle dich von hinnen. Vollbracht, vollbracht ist unser Lauf. Das Hochzeitbette tut sich auf. Die Toten reiten schneller. Wir sind zur Stelle. Rasch auf ein eisern Gittertor ging's mit verhängtem Zügel. Mit schwanker Gerd ein Schlag davor zersprengte Schloss und Riegel. Die Flügel flogen klirrend auf und über Gräber ging der Lauf. Es blinkten Leichensteine rundum im Mondenscheine. Ha, sieh, im Augenblick, ein grässlich Wunder, des Reiters Koller, Stück für Stück, fiel ab wie mürber Zunder, zum Schädel ohne Zopf und Schopf, zum nackten Schädel ward sein Kopf, sein Körper zum Gerippe. Mit Stundenglas und Hippe. Hoch bäumte sich, wild schnob der Rapp und sprühte Feuerfunken. Und hui, war's unter ihr hinab verschwunden und versunken. Geheul, Geheul aus hoher Luft. Gewinsel kam aus tiefer Gruft. Lenorens Herz mit Beben rang zwischen Tod und Leben. Nun tanzten wohl bei Mondenglanz rundum herum im Kreise die Geister einen Kettentanz und heulten diese Weise.